Tachchen. Ratte Rudi. Manche Leute nennen mich auch Bohnenratte Rudi. Welche Leute? Scherz. Achso, Konstantin. Ich weiß. Ha! Landratte! Ich bin keine Landratte. Ich bin eine waschechte Schiffsratte. Und ich hab garantiert mehr vom Meer gesehen, als du, du Wicht. Von der Welt ganz zu schweigen. Aus dir wird noch ne Wasserratte. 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 Richtig gute Wasserratte. Wasserratte. Die munter dich die Strömung schwimmt und locker jede Welle nimmt. Wir sind echte Wasserratten. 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 Richtig tolle Wasserratten. Richtig gute Wasserratten. Ganz genau. Wasserratten.